Double Stealth, ich bleib bei dir. Mage müsste gleich raus sein, also wahrscheinlich kein Rogue Mage. Rogue Rogue, Fairy Rogue. Vielleicht ist es auch ein Acer Rogue. Healed good. Double Acer Rogue. 30 Sekunden das Auge, was machen wir wenn Auge kommt? Ich nehme es mir mit Baumen, oder? Ja, ich auch sagen. Rottig voll. Kurz vorher oder so. Dann lass es jetzt den Auge auf der anderen Seite laufen und dann da. Okay. Es kommt, es baut nämlich ein 17. Da häng ich mal auf der anderen Seite. Okay. 5, 4, ich komme in 3 raus. 3, 2, 1, 6. Und? Ist noch nicht da. Achso. Mein Timer ist off. Unlucko. Double Rock. Oh. Auf der anderen Seite der eine. Den anderen sehe ich nicht, ist in einer der Boxen. Ah fuck, der wird mich holen. Der eine Rock ist hier. Hab einen. Ja. Die nur für mich. Muss ich jetzt Trinketen? Du musst Trinketen gleich die Kitten nehmen. Hast du... Half Blind auf mir. Du hast volle Hots. Was? Maybe we good? Kommen beide Clock raus. Ist tot. Uiuiuiui. Hast du deine AP gesehen, Alter? Ich hab den gedrückt. Ich hab den gedrückt. Ich hab den gedrückt. Weil ich fast tot war. Alter. Aber deine AP waren unter 1% gefühlt. Ich nehm leider nicht auf, aber... Zum Grab. Ich glaub ich hätte doch mit dir zum Grab. Boile holy Palah. Oh. Heute nur Schmutz kommst unterwegs. Oh. Wir haben... Palah gekillt. Fuck. Vielleicht sind die bad. Wir sind ja noch auf Lowe. Ready? Ja. Willst du zappen und dann Palah Gommon? Ah. Die stehen da so gut. Fuckin' kaggy, Alter. Oh mein Gift in nur noch 10 Minuten. Clown, Shami. Drink it, Shami. Oh die... Machen wir schon einiges. Machen wir schon einiges. Ich geh hier kurz... Oh. Ich geh hier kurz runter. Hab dich, hab dich, hab dich. Ja die haben Elemental Mastery und Trinket vom Shami gezogen. Oh ne, der trifft mich von da. Okay. Ja du musst jetzt rauskommen, ne? Ja ich komme. Hab full hot, oder du's full hot? Ich stun das. Ich glaub du musst nicht cloaken. Ja ich hab nur gewendigt. Ich hab nur gewendigt. What is this? Ich bash gleich den Shami. Into Clone Shami. Und dann kannst du Palah chasen. Reclone Shami. Into Root Palah. Grounding. Ich geh dahinter, ne? Ah du, ich seh dich, seh dich, seh dich, seh dich. Alles gut. Alles gut. Ich hab dich. Ich hab dich. Ich hab dich, hab dich, hab dich. Shami ist full cloned. Kann nichts machen. Vielleicht, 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 vielleicht. Schau dir das, schau dir das. Schau dir das, schau dir das. Oh, let's go. Oh, let's go. Oh, let's go. Fuck this, Alter. Get the fuck out of this fucking ass bitch ass game. Echt, ne? Ganz ehrlich, wenn es nicht funktioniert, wäre ich rausgegangen. Und meine Insekten schwarm. Ile Destro. Oh, shit. Kurz nachdenken. Die werden sonst fischen. Lass mal kurz nachdenken. Ich glaub das gigabfuck. Ist das... Gehen wir Warlock? Äh, ja, ich denk schon. Ich, ich fühle Warlock irgendwie. Der wird den Soku haben. Ach, stimmt. Der wird den Soku haben. Aber egal. Ich glaub trotzdem Warlock. Ähm. Ich glaub auch. Weil der hat nach dem Port nicht viel zum wegkommen. Der steht drauf, ne? Der steht drauf, ne? Ja. Ja. Ich werd versuchen, mich um die Soku zu kümmern. Ähm. Aber die Soku wird auch mehr wie mich seducen. Wobei am Start eigentlich dich, denk ich. Wahrscheinlich. Dann kann ich sie pouncen. Naja. Ich muss halt, ich muss sie halt suchen. Ich hau mal noch keinen Sprint raus. Weiß nicht. Aber die wird irgendwo bei ihm stehen. Die werden... Die wird wahrscheinlich... Die wird halt irgendwo abgesetzt. Wahrscheinlich muss bei ihm sein. Lass mich so grob in die Nähe des Totems da. Ja. Und dann kannst du engagen. Und dann versuche ich die Soku zu pouncen auf den ersten. Und dann drück ich es raus. Ja. Bist du ready? Mhm. Let's go. Let's fuck that. Nice. Oh, hab ich sie rausgeholt, Alter. Ich hab die Soku. Clown die Soku. Teleport schon raus. Oh. Hero raus. Oh, schluss wenn ich ihn können. 4. Ich trinke das. Ich trinke das. Zieh noch keinen Glock. Ich hab nicht. Ich hab noch. Clown Shami. Okay, zweite Seduce auf mir. Zieh noch keinen Glock. Ich hab dich, hab dich, hab dich. Dein Glock jetzt. Dein Glock, dein Glock, dein Glock. Glock kommt. Mhm. Ah, der kommt zu den Glock jetzt. Der Trottel. Der Trottel. Der hat er getrinketed. Bevor er. Ich hab ihn geblindet. Der Clown Shami. Achso. Nice, Mann. Okay. Hab ich gar nicht gesehen. Weil, ich hab ihn halt geklont. Das muss 0,3 Sekunden nach deinem Blind gewesen sein. Er hat ihn getrinketed und ist ein Clown. Ach, lol. Also wenn, wenn er es nicht gemacht hätte, hätte er das Trinket bei den Schild. Ja, das ist crazy, man. Eile Shadow. Probably Shadow, oder? Der Shadow kann dispersen, also. Ja, aber es ist ja nur einmal, ne? Je nachdem wie Hartigkeiten, ne? Ich weiß nicht, wie. Der, äh, Shami ist gladi. Der zieht den Shadow wahrscheinlich wieder. Okay, dann, dann 100 pro Shadow. Also da würde ich jetzt recht Shadow gehen, ja. Ähm. Ich call wieder den Cloak, ja. Weil ich hab... Ja, wegen Silence und so. Ähm. Genau. Soll ich stehen? Oh, ich glaub ich muss auf Max Vance spielen, genau. Wegen Silence und so'n Shit. Soll ich zappen? Ja, ich denk schon. Okay. Zapp Shami, ich hot. Oh, wow. Ich trinket das bucket. Das, ähm. Clone Shami drauf. Er darf es nicht trinketen. Das ist gut. Sonst kriegt er dann Blind. Oh. Reclone Shami noch einmal. Hab Silence raus. Ist zwar fein. Maybe. Okay, cluck, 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 cluck. Nice, nice, nice. Hast du die Elemental Mastery? Okay, nach der Dispersion jetzt ist der, ähm. Okay, cluck, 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 cluck. Ich bash den Shamim. Into Root Shamim. Full 4 auf mir. Ich kann nichts machen. Wir haben Hero gezogen. Wollen dich bursten. Ich hab dich erstmal. Okay, ich komm zu dir. Wenn du willst, geh rein. Okay, okay. Wenn du willst, geh rein. Ich wär nicht, geh rein. Ich wär nicht, dass wir. Mhm. Okay. Ich endes Clown in Shamim. Der kann nichts machen. Äh, ich glaub die haben wieder 4 ab. Ja. Der heilt sich jetzt. Ich hab keine Coulons mehr. Ich hab Silence. Blank. Scary jetzt. Freeze ist oben. Ich kann nichts gegen die Hymne machen. Ah, der ist abgebrochen. Pass auf wegen 4. Ich weiß nicht, der Coulon ist ja fake wegen... Ja, okay. Okay. Shami. Oh, der ist einfach... Clown Shami. Ne, hat mich gekickt. Clown Shami jetzt. Und... Growning. Ich halt... Shadow Infight. Hab ihn. Brute Shami. Dispersion dead wieder Mana. Ja. Nice, ich clone Shami drauf. Jetzt... Ne, alter. Jetzt... Ne, alter. Jetzt ist doch ein Shami. Jetzt ist doch ein Shami. Okay. Okay. Will dich mind controlen? Ich... Ja. Das hat's doch nicht offenschen. Kannst nicht holen. Ist nicht schlimm. Die machen halt nix so lange. Ich cloak das hier. Ander Moment. Schon noch cloak ab und so. Ich kann keine Waffe werfen, wenn er mich disarmt. Ja. Priest direkt. Ich halte Priest in Fight. 4 in 10. Bash Priest hier. Kill, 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 wenn du kannst. Ich bin gesilenced. Nice cloak. MVP cloak. Easy, let's go. Easy games. Ja. Ja, ich glaube ich muss auch mehr coolen und so besser. Wenn ich einfach sehe, dass du ähm... Getrapped. Obwohl das Problem ist... Ich weiß nicht. Wenn du getrapped bist, kann ich einfach... Vanishing oder so. Oder... Ich weg sprinten, evade ich was auch immer. Okay. Jetzt glaube ich kein Mage mehr mittlerweile. Dann lass wieder suchen bis zum Auge, ne? Ja. Keine Ahnung. Wollen wir hier im Kreis laufen? Oh. Oh. Der Rogue war direkt neben ihm. Fuck. Okay, ich geh auf Max Range. Fairfyre den Feral? Ich weiß nicht, was das ist. Sind auf mir. Aber nur teilweise. Nice. Wenn du Feral ausfall kaltest, ist das gut. Okay. Die wollen auf dich. Dein Trinket, wenn der... Ja. Wenn der dich stunnt. Wenn nicht, dann kite. Okay, ich glaube kein Trinket mehr von dir. Oh shit, ich hab verkackt. Hast du mich? Oh, ich denke. Hab dich, nice kick. Voll Bash auf mich, ich sitz den. Du hast volle Hots. Kannst den Clone kicken? Ne, ne? Na, ich bin zu weit weg. Sitz den. Nice stun. Der hat noch Trinket. Kann auch scary sein. I think we won. Half Clone auf mir. Oh shit. Hat ein Dot. Hat kein Clock. Ist das as fuck? Dead as fuck. Oh. Ganz ehrlich, ich dachte, wir wären verloren, als er mich gesuppt hat. Und gibt dir sogar Speedpass. Oh, die Pala DK. Oh, ich hoffe, die spielen es nicht so reudig. Death and Decay liegt. Gehen wir DK nehmen. Oder willst du Pala starten? Weiß nicht. Ich glaube, wir gehen DK. Okay. Vorsicht. Ich kann nochmal Death and Decay nehmen. Hat er seinen Glutchip benutzt, als er das nicht gesehen hat? Okay, jetzt ist es weg. Mhm. Trinket. Ich versuche, Pala zu cloaken. Trinket. Stranglehead. Vorsicht. Aber ich habe dich, denke ich. Er zieht gargeln. Komm, wenn du willst, zu mir jetzt langsam zur Säule. Wird ich den Gorgoth respekten. Klon den Dekadern drauf. Klon den Dekadern drauf. Klon den Dekadern. Ja, wir haben Double Trinket bekommen und Gargoyle und Stranglehead. Klon Gargoyle hier. Klon den Dekadern. Klon den Dekadern. Ich kloge ihn mal. Wird auf, fuck. Ja. Ich versuche, für klons zu gehen auf den Parler. Klon. Ne, kriegst nicht. Kidneyparler jetzt. Patschla. Ja, hier ist halt nur solche. Bro, das ist so slow. Dresh Parler. Here we go. Klee Parler. Klon Parler maybe. Ja. Ja. Versuch zu reen. Ne, nicht reingegript. Maybe re. Versuch noch einmal Short. Hab nix mehr auf dem Parler. Ich kippne den hier. Mhm. Parler kicken kannst oder so. Haben wir, glaub ich, gut Pressure. Fullstun auf mir auf der Hodge. Ah, ich kann ihn blinden eigentlich. Was mach ich hier? Mach. Mach. Aber wir haben, naja, jetzt getoppt. Weißt du was? Oh, hat nicht funktioniert. Ich wollte den zappen, aber... Gehe für ein Rack. Vorsicht, ich klock. Ich klock. Ja. Ja, ja, ja. Ich klock muss wieder weg. Ich bin gleich wieder da. Passt, kannst wieder rein, wenn du willst. Ja. Patschla. Ich hab dich aber. Geh offensiv. Clown Parler. Ne, strangle jetzt raus. Hodge. Drei Sekunden. Pad Explosion. Ab N-S. Nice. Clown Parler. Clown... D-Sec und... Dingens. Den hier gesolah. Oh, ich komm nicht weg. Ja, grip. Basch. Kidnik und jetzt. Blown. No half. Palas fast oben, by the way. Wenn wir den nicht recken lassen, hat der Probleme. Ich passe einfach mit DK. Ja, passt aber was du kannst. Mh. Du willst Palas gehen? Ja, ich geh auf alles, was ich grad kann. Solange ich starben mach, ist egal. Zack. Single Zack. Geh jetzt auf den ganz. Mhm. Vorsicht. Gargoyle. Hab dich aber. Ja. Clown DK. Clown DK. Ams. Clown Parler maybe. Clown Parler bekommen. Ich versuch's zu reen im Parler. Jo. Hab's bekommen. Reen noch einmal Parler. Wenn du irgendwas hast auf dem Parler danach, wäre huge. Hast du kicked? Ja. 10 Sekunden. Lion. Mhm. Ja. Blind an Instagram, wenn du kannst. Ich blem schon. Bubble. Clown DK. Clown DK. Nice. Ich lass's auslaufen. Bin ziemlich oben. Okay. Leider. Ich hab dir Horts gegeben. Damit musst du auskommen. Jo. Träge. 38 bis in der Welt. Ich müsste nur so lange durchhalten. Mal. Ich werde gecited jetzt. Okay. Ich komm. Clown DK maybe. Warum kommt der zu mir? Bist du behindert? DK gekloned. Pass Parler. Clown DK. DK ist full root, wenn du Parler sein kannst. Trinketet. Ich hab nix für die shit hier. Half Clown DK. Short Clown DK. Und du bash. Palo sollte sterbens gekickt. Ohhhh. Clown DK Palo. Ich hab dich. Hab dich. Hab dich. Hab dich. Ich geh offensiv. Okay. Clown DK maybe. Pfff. Wie konnte ich denn da wieder hochholen oder? We clown DK. Clown DK noch einmal. Gut DK. GDK oder? Ja ich GDK. Bist gekickt? Versuch nochmal für den Rack zu gehen. Das wird sonst wieder ultra eng, wenn ich jetzt zu hart offensiv spiel. Oh ich bin gestunt. Oh ja. Komm rum. Lauf durch zum DK wenn du willst. Ja. Pass mich. Ja. Hab dich. Kick mir hier. Palo Plea halt weniger. Ich würd sagen die passen jetzt einfach durch die Plea. Ja. Und dann dein Blind. Der hat kein Trinket. Ich blind ihn jetzt. Okay. Gaggle kicked. Smash Parlor. Maybe not. Into Clone Parlor. Wo? Ich hab's bekommen. Hab dich. Big Damage? Nice. Raus mit euch. Praktikarm. Jetzt aber. Jetzt aber, let's go. So. Ähm. Wenn die Stars spielen wollen, stell ich mich hier rechts in die Kuh auf. Magst du mich? Kann score machen, wenn du willst. Ist ready? Mhm. 3. 3. 2. Petsan. Ich geh in die Mitte. Hm. Hab nicht gestunt. Vorsicht. Die wollen gleich hutschen. Ja. Komm durch. Hab dich erstmal. Strangled raus. Kommst du dir? Aber noch. Ja, alles good. All good. Kannst Druck machen. Dort Parlor mit. Hutsch. Mhm. Kannst du nicht rein? Sollte es fein sein. Sollte es fein sein. Brauchst nicht äh. Naja. Ja. Ja. Maybe. Ah, no crit. Äh, ich endes clone. Oh, fuck! Ich hab... Oh, ist reingekloned? Ich hab ihn weiter. Ja, ja. In die Bubble. Weil er so spät gereedet hat. Egal. It's fein. Naja. Einfach chill. Ich hab noch Trinket. Ich... Hott, ich einfach voll die 10 Gange. Gekickt. Jetzt ähm... Ich glaub jetzt kommt Damage. Hab dich, hab dich, hab dich, hab dich. Geht ne. Kannst Parlor auch chasen. Hottch raus. Ich glock hier. Ja. Kurz nicht line. Kurz nicht line. Wo bist du? Hab dich, hab dich, hab dich. Geh rein. Big Damage. Ja, rumziehen. Okay, jetzt eine Omi. Ist ein Stern. Ja. Ich hab das nicht gedacht. Ich dachte, die counter nur richtig. Ne. Ich glaub, wir counteren die ehrlich. Die counteren richtig hart. Die haben wir, glaub ich, winrate von über 80% oder so. Hä? Hä? Äh. Jetzt in der 90% wahrscheinlich sogar 100%. Naja. Kann sein. Du musst nur auf dein Damage gucken, auch in der Vergeltung ist immer übelst weit oben, ne? Ach, wohl doch. Ach, wohl doch. Ich hab die gleichen von vorhin. Ähm. Ja. Soll ich einfach mal? Soll ich mehr, soll ich mehr in Range von dir stehen? Ich mein, hier können sie dich eh schlechter irgendwie hinter was irgendwas kalten. Ja, ich glaub, auf Dalaran war das Problem, dass sie sich die ganze Zeit runter kalten wollen. Ich glaub, ich kann einfach full sticken auf dem Parler und ich lass einfach mal den Rücken massieren von dem, okay? Ja, dann stehe ich trotzdem auf Max Range auf dem, ne? Ja, einfach PVE hier. Ja, die werden ich eh kicken. Ich mach PVE. Wir haben auch einen 90er-Lock. Ja, und jetzt komm. Ja. Ich dringere schon, ja. Mhm. Ich dringete den? Ich dringete das Racket. Ich bin aber safe. Okay, die haben wohl Druck. Oh, maybe, maybe crit, maybe crit, maybe crit. Ah, Bubble raus. Schade. Aber egal. Wir haben Bubble bekommen. Ah, die haben noch alles, ne? Naja, ich hab aber auch noch alles, auch noch nix gezogen. Versuch nicht, glaub, wieder zu rutschen, die wollte ich jetzt auch abtrutschen. Ja, ja. Aber ich glaub, ich lauf rum, dass du rein kannst. Also, ich will dich versuchen, möglichst offensiv zu lassen. Siehst du mich hier oben? Ja, ne? Ja. Ja. Wo bist du eigentlich? Bin hier. Ah, ist da nicht mehr runtergefallen. Oh. Da sollst du hochhalten, ne? Ich denke. Hab dich. Okay. So, jetzt geh ich wieder aggressiv. Ich purge nicht hart. Ah, er hat mein Innerwelt bekommen. Ah, ich glaub das. Ja. Ja. Ich muss, ich muss reinkommen jetzt. Ich komm rein. Hab dich. Hab dich. 10 Wölfe auf dir. Hero. Hab ihn gefakt, kannst du nicht rein. Oh, ich komm nicht ran, Alter. Der ist fast dead. Ja. Ich endest clone ihn. Und ich bash Shami. Der hat auch nix mehr. Go for it, Tiger. Ah, honch. I think we should be fine. Ich geh da rein, ne? Ja, geh rein. Ich geh für nen Rack. Ich geh für nen Rack. Hast du irgendwas? Evasion, evasion, evasion. Ich hab. Hast du evasion? Ich zieh hier raus. Mhm. Ich kaste wieder nicht rein. Kaste nicht rein. Ich bin gefakt. Wir müssen es jetzt bald beenden. Ich geh sonst um. Oh. Hm. Ich hab jetzt gleich gehotscht. Mhm. Mach's voller Hots. Hab dich erstmal. Ah, ich komm nicht für die Kidney ran. Root. Clown Parlor, maybe? Hast du bekommen? Nein. Purchin 10. Mhm. Purchin ich nochmal hart. Ich bin fast rum. Versuch offensiv zu spielen, dass wir es erzwingen. Sonst verlieren wir. Nice. Do it. Ich hab das nicht mehr viel. Ich hab das nicht mehr viel. Mhm. Clone Parlor hier, maybe? Hast du es bekommen? Ich bin oben. Ich bin oben. 30 bis in der Welt. Ich bin oben. 30 bis in der Welt. Ich regge. Alter. Alter. Okay. Ich bin hochged. Hast du nicht? Oh, 2 bis in der Welt. Der pre-purged mich, weil er weiß, dass es kommt. Solar auf ihm? Mhm. Komm zum Grab, komm zum Grab. Ich ziehe Track. Ich muss ihn langen. Wo bist du? Ich bin nicht in range. Oh, du bist nicht in range. Oh, fuck. Alter, der war so häufig fast tot, darf nicht wahr sein. Krass, Alter. Das ist ein Matchup so. Shit. Ich mach Stun into Silence. Wie in der Holy Parlor. Das Wichtigste ist halt, dass Sacred Shield weg ist. Ja. Ja. Da hat er nichts gegen. Da hat er nichts gegen. Genau. Du willst geh rein. Boris got Battlestance. Battlestance. Is ready? Ja. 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 Drink it. Hodge. Bash und die Sec. Lol. Die haben alles gezündet. Die haben viel gezogen, ja. Full 4 auf mir. Ich sitze den. Kannst du überleben? Ja. Clone Warrior. Maybe? Nee. Okay, fine. Clone Warrior maybe? Nee. Ah, fuck. Ich konnte nicht spielen. Sec. Der hat einfach keinen Bock auf das Game. Beide Sex raus. Beide Sex raus. Ja, ich chill noch. Ich chill noch. Danach können wir for free blinden. Clone Warrior gleich zur Entlastung. Ich kitne den hier. Oh, sorry. Ach, sorry. Ich dachte du kriegst halt sonst den Clone nicht. Aber wenn du den kriegst, ist okay. Naja. Ich geh für den Rack. Hodge. Hodge auf dir. Ich komm in die Mitte, genau. Ich komm zu dir. Clone Warrior half. Okay. Clown Warrior nochmal short. Ich kann hier. Ich kann hier. Ich kann hier kitnieren. Er hat noch einen Charge auf dich. Vorsicht. Ja, dann machen. Bob. Gebobbt? Kann Warrior theoretisch blinden. Ich blind den Parlor hier. Mhm. Retaliation, Vorsicht. Fuck it. Wir killen. Do we? Er hat Bubble gezogen. Okay. Ah, come on. What the fuck. Pass nicht so hart. Parlor ist fast oben. Parlor zieht Plea. Wir können Worry passen jetzt. Ja. Ich enden hier auch noch. Kannst du mit Druck machen. I try. Jetzt gehen sie def. Und der hat Region. Clown Warrior. Nein, kann nicht. Ich lass. Schildblock. Okay, bin ich. Kannst du nicht rein. Ich komm rüber. Ja, wo meint? I hate this game. Er hat Charge für mich. Okay, ich komm zu dir. Ich mein, das heißt Trinket gezogen, ne? Er hat keinen Charge. Ach so das. This game, alter. Schräge. Nice, Sepp. Let's go. Nein. Ich bin ein Opfer, man. Dieses Spiel. Er holt sich Dingskipal, oder? Ja. Ja. Ich clown dann ihn drauf auf der Zeit. In Charge. Okay, er hat meinen Clown. Ich clown ihn jetzt drauf. This one. Wer hat Worry Reen. Worry hat wieder 4 ab. Ist ein bisschen scary. Ich behalte Trinket für 4. Wenn er jetzt zieht. Er zieht es nicht. Pala ist oben. Ja. Pala zieht Plea. Können jetzt Worry passen und dann gleich danach blinden. Er ist ja danach wieder ready. Uff. Boah, alter. Trinket das. Kidney hier. Kannst du nicht rein. Zieh nicht zu mir, zieh nicht zu mir. Kann er mich kicken. Kann er mich kicken. Oh, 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 oh. Schild beim. Ich clown sein Schild beim, maybe. Hats reflected, aber du hast voller Hats. Oh, fuck. Der Charge. Kite Worry nochmal kurz. Ich zieh dich gleich hoch. Oh. Full Hodge. Habs dich. Habs dich. Habs dich. Clown Worry. Clown Worry, Clown Worry, Clown Worry. Pala ist oben. Root Worry. Pala ist oben. Wir müssen Worry pressern. Kommst du an? Ich komm nicht ran. Okay. Root Worry, Root Worry, Root Worry. Plee. Er halt weniger. Das armed. Ich pass Worry. Ja, pick him. Maybe crit. No crit. No crit. No crit. Ich, äh, ich NS-clown ihn. Oh, ich hab doch. Ich NS-clown, NS-clown. Ich pass mit rein. Ich setz den Starfire an. Hab ihn. Nice. Nice. Ich, äh. Ich, äh. Ich, äh. Ich, äh. Ich, äh. auch mit hinter die Box und so. Wenn sie sich da hinziehen. Let's go. Oh, okay. Oh, die ziehen alles. Komm schon. Wölf und Herob. Vorsicht, vorsicht. Lass mich. Lass dev spielen. Lass es jetzt grad dev spielen, oder? Der kann, der kann Hodge. Okay. Dann geh rein. Dann geh rein. Ja, ich komm nicht hinterher. Äh, angst vor der Hodge. Bash, shami him. Guck mal, maybe. Ah, der hat früh gebabbelt. Der Hund. Der wusste, was passieren wird. Ich muss wieder raus. Ich steh drin hier. Ich steh drin hier. Ja. Hab dich, hab dich, hab dich. Na, ich kann nicht rein, logisch. Ah ja. Weißt du was? Ich fick die Totems allein. Ich mein, die haben schon Bubble raus. Die müssen irgendwann kommen. Ah, okay. Wirklich, sie sind auch weg. Ah. Here we go again. Perma dispelzig. Ich krieg keine Dots auf den. Ah, ich wollte das eigentlich. Ja, der halt jetzt. Bring mein Inner-Welt durch. Fuckin nice, dann. Hol den Hextack. Popko, komm in Deutsch. Ja, ab dich. Okay, Inner-Welt durchgebracht. Pass ihn. Ich mach nichts anderes. Das sieht so dumm aus. Das sieht so dumm aus. Ich hab Dots mit oben. Ja, ich bin im Rap. Ja, ja. Oh, gut. Rap ist raus. Das ist gut für mich. Vielleicht Bash für den Shami. Trinket-Hit. Kannst ihn bleiben, den Shami? Ja, mach ich. Kidney, vielleicht kriegt er den nicht. Ja, kriegt er nicht. Wie ist denn da rausgekommen? Achso, geholt. Hop, hop, hop. Aber egal. Wir haben viel bekommen. Hol dich, komm oben. Kriegst du mich, kriegst du mich? Ja, ja, ja. Let's gooo. This is how we know it. This is how we do it.